Ich habe hier noch ein Lied. Ich habe dieses Lied auf YouTube noch nirgendwo gefunden. Ich finde es ein sehr schönes Lied, aber eben ausgesprochen selten. Auch wenn ich das jetzt nicht perfekt singe. Ich habe es letztes Mal mal so ein Liedchen gesungen, habe dann hinterher festgestellt, ein paar Töne nicht getroffen. Ist mir jetzt aber egal. Ich werde mal gucken, dass ich die ersten zwei Strophen zusammenkriege. Den Rest kriege ich aber sowieso nicht zusammen. Ich muss mal gucken, ob ich die anderen beiden Strophen dann noch irgendwie nachreiche. Hauptsache sie sind mal da und wenn einer da Interesse an dem Lied hat, dass er das halt noch mal findet. Wenn das besser singen kann, darf er das sehr gerne machen. Es geht um einen Schuhputzer aus San Suan. In San Suan auf Porto Rico sitzt an der Straße der kleine Chico mit seinem Kasten Don Querto Pico und singt nur immer das eine Lied. Oh Bonestia Senior, ich putze gern ihre Schuhe. Egal ob schwarz oder braun in jeder Farbe. Oh Bonestia Senior, das geht bei mir wie im Nu. Tipptopp sind sie anzuschauen und blank dazu. Kommst du aus Sydney, vielleicht aus Boston, bringst du den Staub mit vom fernen Osten. Es wird dich immer dasselbe kosten und er singt immer das eine Lied. Oh Bonestia Senior, ich putze gern ihre Schuhe. Egal ob schwarz oder braun in jeder Farbe. Oh Bonestia Senior, das geht bei mir wie im Nu. Tipptopp sind sie anzuschauen und blank dazu. Ja, also soweit ich weiß gibt es noch zwei weitere Strophen, aber die sind mir gerade nicht so bekannt. Da muss ich nochmal nach dem Text gucken, den habe ich irgendwo veröffentlicht. Ich glaube auf musikundvideo.wordpress.com und werde dann die anderen beiden Strophen auch nochmal irgendwann darbieten.